Leuchtturm schlumpfte sich vom Leuchter und rettete die Prinzessin vor dem bösen Zauberer. Schwingender Dorfgänger, dieser Don Schlumpfo ist wirklich sehr mutig. Ja, das ist er. Oh ja, er ist so schlumpfig und so charmant. Aha, da steckt der Schlumpfling also. Es ist längst Zeit, ins Bett zu gehen. Aber Schlaubi! Kein Aber, Sassette! Raus, raus, raus! Gute Nacht, Schlumpfine! Danke für die schlumpfige Geschichte! Schlumpfige Träume! Schlaubi-Schlumpf hat dir nie jemand beigebracht, dass man erst anklopft, bevor man das Zimmer einer Dame betritt. Hä? Also Don Schlumpfo würde sich einer Dame gegenüber nie so uncharmant verhalten. Don Schlumpfo, Schlumpfine, komm wieder auf den Boden der Tatsachen zurück. Don Schlumpfo ist doch nur ein Märchenheld, ich bitte dich. Don Schlumpfo, ich verstehe. Ach, der hat Nerven. Ach, Don Schlumpfo, warum können nicht alle Schlümpfe so charmant und romantisch sein wie du? Wenn ich darüber nachdenke, würde es schon genügen, wäre nur ein Schlumpf so romantisch und charmant wie du. Oh, rette mich, rette mich. Oh, Don Schlumpfo. Jetzt bist du dran, mein kleiner blauer Leckerbissen. Nicht mal Don Schlumpfo kann ich jetzt noch retten. Haha, ich dich retten werde, Schlumpfine. Was ist denn jetzt los? Don Schlumpfo. Mein großer Held! Verflixt, dieser Don Schlumpfo hat mir wieder alles vermasselt! Oh, Don Schlumpfo! Oh, du große Enttäuschung, das war ja nur ein Traum! Frühstück! Komm und hol's dir! Oh, schrecklich! Wie absolut schlumpfig und charmant! Treffen wir uns nach der Arbeit, mal eine komische Geschichte erzählen? Ich kenn schon eine! Keiner hat mir einen Sitz freigehalten! Und dann sagte ich zu Papa Schlumpf... Pass auf, Schlaubi! Du krümelst da meinen Stuhl ganz voll! Hey, oh, wie galant von Hefti, mir einen Stuhl anzubieten! Heute Abend habe ich noch Schlumpfbeinchen! Hä? Das war lustig, Schlumpfine! Ach, Schlumpfine, du stehst gerade. Sei doch so freundlich und bring mir noch etwas Haferbrei, ja? Oh ja, gerne, wo ich gerade stehe. Oh nein! Mein neues Kleid! Das war wirklich lustig, Schlumpfine. Oh, wahrhaftig, was für eine Schande! Nun ja, immerhin, Torti versteht mich. Oh ja, das ist ein großes Unglück, weil das der letzte Haferbrei war. Oh, was für Banausen ihr seid! Eine Lektion von Don Schlumpfo und guten Benehmen würde euch nicht schaden! Don Schlumpfo? Weißt du, wo ich mich für diese Lektion anmelden kann, Schlaubi? Clumsy, Don Schlumpfo ist doch nur ein alberner Märchenbuch-Schlumpf. Oh wei, Schlumpfine sah ziemlich wütend aus. Oh, ich sollte sie besser aufheitern. Hey, Schlumpfine, warte! Ich habe hier eine kleine Überraschung für dich. Für mich? Das ist aber reizend. Oh, Jokey Schlumpf, ich bin sehr enttäuscht von dir, denn du bist der uncharmanteste Schlumpf im ganzen Dorf. Was? Ich habe doch nur versucht, sie aufzuheitern. Ach ja. Und wieder geht ein unschöner Tag zu Ende. Was ist das? Das kann nicht wahr sein. Oh, Schlumpfo mio, ich will dich sehen. Oh, Don Schlumpfo, bist du das wirklich? So blau ich hier stehe. Oh, das muss ein Traum sein. Nein, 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 ich bin nicht so recht wie die Sterne. Oh, Schlumpfo mio, ich will dich sehen. Oh, mein Herz so frei, oh, wenn du dabei. Oh. Hey, was ist denn da los? Oh, hey, ich versuche zu schlafen. Der für eine Schnapp, der Krachmacher. Was ist denn da los? Der klingt nach Ärger. Oh, Schlumpfo mio, die wieder da. Ich glaube, ich schlumpf wohl nicht richtig. Oh, Schlumpfo.
Das war's, die Schubsen. Bis zum nächsten Mal, Signora Schlumpfina. Komisch. Hey, du, warte! Ach, ist der nicht einfach wundervoll? Wer war denn der Schlumpf in der witzigen Verkleidung, Schlumpfine? Tja, wer das war? Das war der einzigartige Don Schlumpfo. Oh, komm, hör auf! Das ist unmöglich. Don Schlumpfo ist doch nur ein Märchenbuchschlumpf. Puh, aus dir spricht die Eifersucht, Schlaubi. Warum soll Schlaubi eifersüchtig sein? Weil Don Schlumpfo der charmanteste, wunderbarste und heldenmütigste Schlumpf auf der ganzen Welt ist. Und nun gute Nacht. Also, was die ist gleich? Schlumpfine in Don Schlumpfo-Fieber? Die habe ich vielleicht reingelegt. Autsch! Also, wenn ihr mich fragt, Schlumpfine verbringt viel zu viel Zeit mit diesem aufgeblasenen Märchenbuchhelden. Ja, sie lässt sich kaum noch bei uns blicken. Seht nur, da ist sie. Und sie ist mit Don Schlumpfo zusammen. Sie schlumpft an mich nicht. Schlumpfine, komm doch zu uns rüber! Das geht leider nicht, Schlaubi. Ich habe ein Rendezvous mit Don Schlumpfo. Sag, was hat dieser Schlumpf, was ich nicht habe? Schlumpfine! Wenn du gestattest, Schlumpfine. Diese Hände wurden an nichts geschaffen für Arbeit. Danke, Don Schlumpfo. Willst du mal meine Muskeln sehen? Ich wette, die sind größer als die von Don Schlumpfo. Oh, heftig, sei doch nicht so unscharmant. Schlumpfine, ich hab für dich eine Blume gepflückt. Ja, ach, je, entschuldige, Schlumpfine. Gestatte dem edlen Schlumpf Schlaubi dir zu helfen, Verehrteste. Und was, wenn ich fragen darf, ist so überaus lustig? Du siehst so albern aus. Aber ich dachte, du magst dieses Outfit. Hast du denn nicht gewusst, dass Kleider keine Schlümpfe ausmachen und Muskeln ebenso wenig? Denn es gibt nur den einen Don Schlumpfo. Ach, so toll ist er auch nicht. Was redest du da für einen Unsinn, Hefti? Er ist der mutigste Schlumpf in der Geschichte der Schlümpfe. Ach, das ist doch nur Märchenbuchkram. Wenn er wirklich so mutig ist, dann soll er es beweisen. Bitte ihn dir eins von Asaels Barthaaren zu bringen. Eine hervorragende Idee, Hefti. Doch ich bezweifle sehr, dass er es tun wird. Don Schlumpfo würde ganz sicher alles für mich tun. Naja, Don Schlumpfo, würdest du wirklich für Schlumpfine sowas machen? Natürlich würde er. Nicht wahr, Don Schlumpfo? Was ist denn mit dir los, Don Schlumpfo? Hast du vielleicht Angst? Ich treffe dich heute Nacht bei der alten Eiche. Dort kannst du mir Azraels Barta überreichen. Azraels Barta, kommt sofort! Das wird ganz sicher nicht lustig. Jetzt hab ich dich endlich, du mieser kleiner Schlumpf. Diese hellen Jacken sind doch für die Katze. So, jetzt krieg ich's. Hab es. Jetzt könnte ich den richtigen Don Schlumpfo gebrauchen. Oh, Schlumpfo mio, dam, dam, di, da. Ach, Don Schlumpfo müsste jeden Augenblick hier sein. Dann zeige ich Hefti, wer der mutigste Schlumpf auf der ganzen Welt ist. Oh, Azrael! Ich bin lieber in Sicherheit! Oh, ich wünschte, Don Schlumpfo wäre hier, um mich zu retten! Hilfe! Hilfe! Don Schlumpfo! Hilfe! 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 Oh nein! Das ist ja furchtbar! Ich ganz ruhig. Feines, feines Kittekätzchen. Ich schätze, du hast doch nie gelesen, wie zäh und mutig ich bin. Oh, ich muss ihm sofort zu Hilfe kommen. Ich komm, Don Schlumpfo. Nichts wie weg hier. Das wäre beinahe schiefgegangen. Ich meine, das wäre beinahe schiefgegangen. Jogi, bist du das?
Nein, ich bin der einzigartige Don Schlumpf. Nein, bist du nicht. Du bist Jogi Schlumpf. Ach, was soll der ganze Zirkus? Ich bin kein Held. Oh, wirklich, Jogi? Wie konntest du nur? Ich schätze, du bist jetzt sauer auf mich, weil ich so getan habe, als wäre ich Don Schlumpf. Naja, nach all den charmanten und romantischen Dingen, die du für mich getan hast. Natürlich nicht, Don Jogi. Hä? Du hast mir gezeigt, dass ein wenig von Don Schlumpfo in jedem Schlumpf steckt. Wenn das so ist, naja, dann geht dieser Witz jedenfalls auf mich. Ich bin heilfroh, dass diese leidige Don Schlumpfo-Geschichte endlich vorbei ist. Das glaube ich nicht. Mutig. Was ist denn nur da drüben los? Und dann überreichte er mir dieses Barthaar. Oh. Oh, bitte, Schlumpfine, lass es mich sehen. Darf ich auch, Schlumpfine? Ah. Sag doch mal, Schlumpfine, wo ist denn Don Schlumpfo? Oh. Don Schlumpfo musste schleunigst wieder weg. Es riefen ihn neue Abenteuer. Schade. Wirklich? Das aber auch. Ja. Vielleicht kommt er eines Tages wieder zurück. Ihr wisst doch, eines Heldenarbeit ist nie zu Ende. Nicht wahr, Jogi? Puh, richtig, Schlumpfine.